Hallo, Namaste. Kochen mit Lipika. Ich bin da. Gucken Sie, wann wir gehen in ein Restaurant, ja, dann wir bestellen Linsen. Und wann wir bestellen Linsen, dann wir sagen, bitte geben Sie uns Dal Makhni auch. Das ist eine sehr berühmte Linsen-Dish in Indien und alle mögen das sehr gerne. Deswegen heute, ich habe gedacht, können wir zusammen kochen. Dal Makhani, Dal Makhni. Viele Leute sagen Dal Makhani, viele Leute sagen Dal Makhni. Und dafür, ich habe meinen Style gemacht und das war ganz besonderes Geschmack und machen auch einfacher. Okay, dafür, ich habe genommen halbe Löffel Garam Masala. Ich habe heute diese Löffel genommen, okay, benutzen. Und dann eine Löffel Kuminpulver, 2 Löffel Korianderpulver, eine Löffel Chilipulver, eine Löffel Green Chili Paste, so ich habe gezeigt, meine andere Video. Und das meine Knoblauch und Ingwer Paste, das ich habe auch gezeigt, meine anderes Video, können Sie gucken. Und dann wir brauchen trockene Milk Powder, 2 Löffel. Und dann habe ich gemacht Knoblauch und Tomaten zusammen gekocht und Chili reingetan ein bisschen und das Paste gemacht und diese Paste wir auch benutzen. Wenn haben Sie keine, dann können Sie Tomatenpüree benutzen. Ich zeige meine nächste Video, diese Paste auch, okay? Okay, dann wir brauchen Butter. Butter eine sehr große Rolle, diese Dal Makhni. Und dann ich habe genommen, gucken Sie, so Kleinigkeit Milch. Und Linsen, gucken Sie, diese, wir haben in Indien sagen Masoor ki Dal, छिलके वाली मसूर की दाल और 10 rote Linsen, so, sie. Mit Schale, ja? Okay. Vorher habe ich eine Pfanne reingetan und da ich habe mit Salz Wasser gekocht und jetzt wir machen zusammen weiter. Gucken Sie, ich habe 2 Löffel Salz reingetan, mehr oder weniger, gucken Sie. Und dann ein bisschen Wasser reingetan und jetzt wir diese alle Linsen reintun, diese kochte Wasser. Und kochte lassen. Wenn halbe gekocht habe, dann ich zeige Ihnen weiter. Erst einmal wir alle Linsen reintun. Zudecken und 10 bis 15 Minuten kochen lassen. Wenn halbe gekocht habe, dann wir alle gewürzt. Dann zeige Ihnen weiter. Ich möchte Ihnen noch eines sagen, wann ich habe diese Linsen reingetan, ich habe diese Linsen 2-3 Mal sehr gut gewascht. Und dann ich habe 2 Stunden vorher in Wasser eingewiesen gelegen. Und dann habe ich jetzt kochte gelassen, okay? Okay, jetzt weiter. Gucken Sie, jetzt unsere Linsen halbe gekocht habe, ungefähr 80% gekocht habe. Jetzt wir reintun unsere alle Gewürze, diese Koriander und Chilipulver, dann Knoblauch und Green Chili Paste und dann wir reintun unsere halbe Butter. Und halbe wir benutzen Butter nachher. So ein Stück habe ich eine Butter reingetan und alle muss kochen lassen. Und jetzt ich reintun 2 große Löffel oder ich können Sie, wenn brauche mehr, dann können Sie mehr benutzen. Aber ich erst einmal benutze 2 große Löffel diese Tomato und Chili Paste. Wenn Kumin und Garam Masala nicht reingetan, das wir machen letzte. Und letzte wir reintun dann nachher Kasturi Methi auch. Okay, gucken Sie, diese große Löffel, 2 große Löffel ist reintun. Wenn brauche mehr, ich glaube ich reintun noch halbe Löffel. Und
ich sehe jetzt unsere Linsencocktail lassen. Noch 3-4 Minuten noch. Und dann ich zeige Ihnen weiter noch, was wir machen sollen. Wir nehmen unsere Milch und Milch wir reintun diese 2 Löffel trockene Milchpulver und sehr gut rühren. Und jetzt wir reintun diese Linsen, diese unsere Milch auch. Viele Leute benutzen Sahne, ich benutze diese. Jeder hat eine eigene Art. Ne? Und jetzt zusammen kochen lassen. Gucken Sie, unsere Dal Makhani so sieht aus. Nach dem 5 Minuten, wir sehen uns nochmal. Ich sage Ihnen, ich habe 250 Gramm Linsen genommen und da ich habe 2 Glas Wasser reingetan, so kochen. Und wenn halb gekocht habe, dann ich habe alle Gewürze reingetan und diese alles Milch auch reingetan und jetzt wir reintun unsere Kuminpulver und Garam Masala. Gucken Sie, jetzt sieht aus so. Das wird nicht so dünn, das wird ein bisschen so dick, weil Leute mögen das sehr gerne so essen mit Brot oder Reis. Bald unsere Linsen fertig ist. Okay, jetzt wir reintun noch ein Stück Butter. Gucken Sie, ich habe diese Butter 3-mal benutzt und nachher wir alle Reste wir benutzen auch. Bas 1-2 Minuten wir Dish sortieren, okay? Gucken Sie, so einfach machen und sehr, sehr lecker. Vorher wir Dish reintun, wir nehmen diese Kasturi Methi, das Blatt Kasturi Methi, das gibt es im indische Geschäft. Dann wir machen mit Hand so ein bisschen und ein bisschen ein. Das schöne Riechen und ganz anderes Geschmack. Wenn haben Sie benutzen, wenn keine, dann können Sie ohne auch machen. Das ist kein Problem. Okay, jetzt wir Dish sortieren. Sie, jetzt unsere lecker Dal Makhani fertig ist. Jetzt wir nochmal reintun oben diese eine Stück Butter. Und das ganz besonderes Geschmack. Essen Sie mit Brot oder Reis. Dann kochen mit Lipika. Wir sehen uns bis nächste Mal mit neuen Rezepten. Ich habe eine Bitte. Bitte schreiben Sie Ihre Meinung. Was gefällt und was gefällt nicht und was wollen Sie noch mehr lernen. Und dann bitte subscriben Sie meine Channel und teilen Sie mit Ihren Freunden und Freundinnen und Bekannten. Meine Ziele ist, Rajasthani Essen, indische, Bengali, alles Essen beibringen. Dann wir sehen uns bis nächste Mal mit neuen Rezepten, Kochen mit Lipika. Auf Wiedersehen.